Die Lego-Zeit von Wortakrobatin Ich fließe wie Tinte auf ein leeres Blatt Papier, forme Buchstaben und Worte und erzähle dir von mir. Mein Leben ergießt sich wie ein Wasserfall. Ich könnte ganze Folianten mit Gedanken füllen, einfach nur für den Moment, um mich in die Geschichte einzuhüllen. Ich wuchs auf wie viele Menschen, Sandkasten, Bauklötze und aufgeschrammte Knie. Mit Kinderaugen erkundete ich diese große Welt und floh so manches Mal in die eigene Fantasie. Die Jahre flossen genau wie ich. Plötzlich war ich groß und blickte über das Tellersrand und sah, dass die Welt viel kleiner war, kleiner als meine Fantasie der Möglichkeiten Land. Noch heute denke ich oft zurück an die rosa Kaugummi und Lego-Zeit und mir wird klar, ich hatte Glück und noch süßer wird die Lebensfreude.